Jane Davel war eine US-amerikanische Schauspielerin. Für ihren Auftritt als Mutter Jod in Früchte des Zorns erhielt sie den Oscar als beste Nebendarstellerin. Leben und Karriere Patty Woodard wurde 1879 in Missouri als Tochter des Eisenbahnbesitzers William Robert Woodard und seiner Frau Ellen Booth geboren. Ursprünglich wollte sie im Zirkus oder als Opernsängerin auftreten, allerdings lehnte ihr Vater diese Vorhaben ab. Schließlich nahm sie professionellen Schauspielunterricht und begann ihre Karriere am Theater. Im Jahre 1909 spielte sie mit dem Stück The Wedding der Erstmals am Broadway, wo sie in den nächsten Jahrzehnten noch in drei weiteren Stücken mitwirkte. 1913 absolvierte die Charakterdarstellerin unter ihrem Künstlernamen Jane Davel ihren ersten Filmauftritt und trat bis 1915 in einer Reihe von weiteren Stummfilmen auf. Ging dann aber zurück ans Theater. Bereits in jungen Jahren verkörperte sie Rollen, die deutlich älter als sie selbst waren, häufig matronenhaften Rollen. Erst im Jahre 1930 mit dem Aufkommen des Tonfilmes stand Davel neben Kinders-Tar Jackie Coogan in Tom Sawyer wieder vor der Kamera, wo sie die Rolle der Witwe Douglas übernahm. Unter Vertrag bei 20th Century Fox spielte sie in den 1930er Jahren unter anderem in zahlreichen Filmen mit Shirley Temple in der Hauptrolle. Häufig als Bedienstete, Tante oder Mutter. In Nebenrollen wurde die füllige Schauspielerin häufig als etwas strenge, aber mütterliche Gestalt besetzt. 1939 spielte sie im Filmklassiker Vom Winde verweht die Rolle der sehr um ihren Ruf bedachten Atlantia High Society Dame M.S. Mary Weller. Für ihren Auftritt als Mutter von Henry Fonda in John Fords Früchte des Zorns der Verfilmung des gleichnamigen Romans von John Steinbeck. Gewann Davel auf der Oscar-Verleihung 1941 den Oscar als beste Nebendarstellerin. Sie spielte die auf Opferungsvolle Mutter Jod, welche ihre Familie in schwierigen Zeiten durch Amerika führen muss. Im Verlauf ihrer Karriere spielte Jane Davel noch in weiteren Filmen von John Ford, darunter in Faust, Recht der Prärie und Spuren im Sand. Unter William Wellmanns Regie im Westernritt zum Oxpo spielte sie 1943 eine bösartige Frau namens Ma, welche die Bewohner eines Western-Dorfes zur grausamen Selbstjustiz anstiftet. Neben ihrer Filmkarriere trat sie weiterhin am Theater auf, zudem übernahm sie ab den 1950er Jahren zahlreiche Gastrollen im Fernsehen. So etwa in einer Folge der Serie Der Real M.C. Cois als ein hundertjährige Großmutter M.C. Coi. Ihren letzten Auftritt hatte Davel als die vor der Kathedrale sitzende, vogelfütternde Frau im Disney-Klassiker Mary Poppins. Die Gesundheit der betagten Schauspielerin war zu diesem Zeitpunkt bereits angeschlagen und sie wurde angeblich von Walt Disney persönlich zu diesem Auftritt überredet. Jane Davel trat im Laufe ihrer Karriere in über 170 Filmen auf. Ein Stern, Höhe 6733 Hollywood Walk of Fame erinnert an sie. Die Schauspielerin starb mit 87 Jahren an einem Herzinfarkt. Sie war nie verheiratet und hatte keine Kinder. Ihr Grab befindet sich im Forest Lawn Memorial Park. Filmografie 1913 The Capture of Agenaldo 1914 Brewster's Millions 1930 Tom Sawyer 1931 Huckleberry Finn 1932 Hot Saturday 1933 Eine Frau vergisst nicht 1933 Serienade zu dritt 1934 Wonder Bar 1934 Breiteis 1934 The White Parade 1934 Die Scharlachrote Kaiserin 1935 Paddy O'Day 1935 Lockenköpfchen 1936 Shirley Ahoy 1937 Der Liebesreporter 1937 Das Sklavenschiff 1939 Stunde Null 1939 Jesse James Mann ohne Gesetz 1939 Vom Winde verweht 1939 Nacht über Indien 1940 Trek nach Utah 1940 Früchte des Zorns 1941 Der Teufel und Daniel Webster 1941 Agenten der Nacht 1942 The Loves of Edgar Allen Poe 1942 Schlacht um Midway-Sprecherin 1943 Ritz um Oxbow 1944 Der Sonntagsgast 1945 Captain Turkbo Danny 1946 Faustrecht der Prälie 1948 Spuren im Sand 1949 Die Rote Schlucht 1950 Frauengefängnis 1950 Westlich Sankt Louis 1952 Wir sind gar nicht verheiratet 1953 Wehen die Sonne lacht 1953 Der Mann mit den zwei Frauen 1956 Es gibt immer ein Morgen 1958 Das letzte Horror 1959 Hound Top Man 1961 The Real M.C. Coise 1964 Mary Poppins ело 60 80 91 veggies 84 43 83 82 Vielen Dank.